Jahresabschlussgespräch mit dem Chef ist vorbei. Fünfmal krank gemacht, 10-mal irgendwie gefehlt, 30 Mal zu spät gekommen. Wisst ihr, wie ich ins Büro damals gelaufen bin? Hallo, Chef. Ich laufe rein und wisst ihr, was er mir originell sagt? Ahoi Max, du bist ja da im Büro wegen dem Jahresabschlussgespräch. Ja, wie fühlst du dich? Ich, ja gut, danke vielmals. Gut, weiterarbeiten. Ich so, hä? Ist das jetzt das Gespräch gewesen, oder was? Er so, ja, möchtest du künden? Nicht, oder? Ich so, nein. Gut, du bringst alles, was du bringen musst. Schönen Abend. Ich so, hä? Während der Lehre habe ich gar kein Gespräch nie gehabt. Einmal. Bei während dem Weihnachtsessen. Nein. Also wer von euch hat so die Jahresabgespräche so for real, for real? Wie läuft das ab? Ich habe beim ersten Jahresabschlussgespräch, das ich jemals hatte, bei dem kurzen eben, habe ich mir in die Hose geschissen. So, oh mein Gott, er will mich künden, er hat irgendetwas gecheckt, weil ich fünfmal krank gemacht habe. Macht man das heutzutage eigentlich noch? Oder ist das also? Habt ihr irgendwie so eine peinliche Erfahrung oder irgendwie irgendetwas, was lustig ist? Schreibt es mal. Komm, ich weiß wirklich nicht, was ich dazu erzählen soll. Schreibe mir, mach Video dazu, mach Video dazu.